So, herzlich willkommen zu meinem neuen Let's Play und zwar Lego Island 2. Ja, es ist ein schon älteres Spiel, es ist schon 2011 Jahre. Aber es macht Spaß, auf jeden Fall. Es ist nämlich blind. Und ja, schlecht, muss ich gerade mal ein bisschen zurück. Ja, ein bisschen Sound. Flup, flup, flup. Whoa! Wow! So, Start. New Game. Den Ladebildschirm werde ich rausschneiden. Der erste jetzt nicht, damit ihr seht, warum dass ich den rausschneiden werde. Und zwar, weil die so ewig lang sind. Ich glaube, ungefähr 2 Minuten für die ganze Welt. Und nein, mein PC ist nicht schlecht. Nicht mehr. Ist nicht mehr schlecht. Früher wäre es, hätte ich das nicht mal können starten, aber jetzt ist er nicht mehr schlecht. Und ja. Und ich habe das schon mal aufgenommen gehabt. Beziehungsweise ich habe gedacht, ich hätte es aufgenommen gehabt. Eine halbe Stunde lang. Nachher beende ich die Aufnahme, schaue in meinen Ordner, wo ich alles gespeichert habe. Beziehungsweise nicht gespeichert habe, weil es sind nur 4 Minuten ungefähr gewesen. Und ja, ich hoffe, damals nimmt es auf. Jetzt kenne ich halt den Anfang schon und what the fuck. Vielleicht hätte ich mir mit Skype schon offline anzeigen. Naja. Vielleicht kommt jetzt plötzlich mal so ein Blün. Auf jeden Fall, jetzt fährt's an. Bald. Bin grad. Hoffe ich. Lad schneller! Und du Pizza machst mich nicht mehr hungrig. Heute Mittag hat sie mich hungrig gemacht, wenn ich es aufgenommen habe. Jetzt nicht mehr. Ja. Warum dass ich so ein Spiel let's playe, so ein uraltes, und dann auch noch Lego. Ein Kollege von mir hat gesagt: „Ja komm ey, kennst du Lego Island?“ Und ich so: „Ja, schon gehört.“ Also mal, has eigentlich mal wollen spielen, bin aber nicht dazu gekommen. Er hat gesagt: „Ja ey, das hat sicher noch niemand Let's Play, mach doch du das.“ Und ich dachte, ja, hat er eigentlich recht. Und ja, jetzt Let's Play ich das und hoffentlich gefällt's euch. Well, knock me over and call me deconstructed if it isn't Peppa, the dude with the food. Listen, I've got good news and I've got better news. Which would you like to hear first? I'm all ears. The good citizens of Lego Island are donating your new home. Yes, each citizen will contribute a sturdy new Lego brick. But first, you must deliver these delicious pizzas from Papa to the good people of Lego Island. Good luck. Whoa! I mean, thank you, sir. I'm on it. Wow! And we're starting. Also, das Spiel ist komisch. Nein, doch, es ist schon komisch. Und ja, am Anfang habe ich, es ist noch lustig gewesen. Ich habe da jetzt normalerweise Nebel. Und den Nebel habe ich eigentlich eingestellt gehabt auf so wenig wie möglich. Habe ich gedacht. Aber die Anzeige ist eigentlich verkehrt rum gewesen, quasi, und darum hat es so angezeigt, als wäre es zwar kein Nebel, aber es ist so dichter Nebel gewesen wie möglich und jetzt ist kein Nebel mehr und darum sieht man auch so weit. Und vorne hat man die Hand vor Augen kaum gesehen. Ich habe mir die Hälfte der Zeit so gespielt, naja. Pepper's here. I am the fastest pizza deliverer in the West. You are the fastest pizza deliverer anywhere, Pepper. I've only just put the phone down. Oh, yeah. I got a load of bricks for your new home, Pepper. I hope you like them. Irgendwie pervers. Building always starts with the foundations. Building. Oh yeah. You gotta do it, man. Rob, I got your pizza here. Pepper, I haven't forgotten your chili surprise. I hope this pizza is the one I ordered this time. Oh, I have some bricks for you, Pepper. Don't worry, none of them explode or anything like that. Honest. Brick by brick and a house begins to form. Ich liebe den Akzent. Es tut so geil. Awesome. Was ist denn Öl? Komischer Typ. Good day, Master Pickings, and how's your morning been? I say, Pepper, old bean, my morning has been most satisfactory. And if I may be so bold, I must compliment you on your dashing clothes. Ach, die reden so cool. Das Let's Play wird so awesome. Okay, die will sicher The Pizza. Dude with the food is here, DJ Man. And we're here now with Pepper. The temperature is warm, the pizza is hot, and Pepper is so hot he's cool, and these bricks are for you. A few home comforts for Pepper, as a home would be just a house without 'em. Ah, herrlich. Das ist so awesome. Okay, der Typ will Pizza. Glaub ich. Hey, Red, dancing dude. It's Pepper waltzing in with your pizza. You like my new moves, Pepper? Wow, pizza! Suddenly I'm real hungry. I lose track of time while I dance. Thanks for the pizza, Pepper, and you have some groovy bricks for your house. Awesome. Little one, you're just another brick in the wall. Herrlich. Okay, welches ist der nächste? Pff. Ah, da, komische pädophile Superman. Das ist jetzt ein Running Gag gewesen, den ihr nicht könnt wissen, weil das in der letzten Aufnahme noch war. Da ist auch immer sehr geschickt, solche Sachen zu verwitzeln. Das ist doch komisch, wenn ich mal Chili auf Sprachfehler. Chili. Chili, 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 Chili. Chili, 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 Chili. Nein. Ah, wo der Pepper ihm halt einen Streich gespielt hat. So. Basta. Delivery for Dr. Clickett. You're looking good, Pepper, but I've got to say, the pizza looks even better. Thanks. Take these bricks and call me in the morning. Hey, Pepper, you'll have a home in no time. Ground floor almost complete. Ah, so ein kleiner Huster. Gay Superman. Awesome. Okay, da muss ich nicht hin. Keine Ahnung. Ich will schwimmen. So awesomely schwimmen, so wie der da kann. Oh mein Gott, das ist so awesome. Wo muss ich noch hin? Wo muss ich noch hin? Ich muss. Du willst sicher Morning, Pizza. Jack. Got any new offers in today? Hi, Pepper. Unfortunately, I'm waiting on a delivery. Maybe this afternoon, definitely tomorrow. Awesome. Ah, ja, ich bin so schnell, Mann. Ich glaube, ich wäre gescheiter gelaufen. Aber es macht Spaß. Du, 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 du. Das ist besser als GTA. Yeah, breakdance. What the fuck? What the fuck? Ich hab das Spiel geschlossen. Ey, du Auto, glitsch nicht so in der Gegend rum. What the fuck? Läuft. Das ist aber hure schlecht programmiert, Mann. Yeah. Okay, jetzt habe ich die komische Frau verpasst, weißt du. Wo bin ich? Hiya, Nick. I mean, Officer Nick Brick. Nick Brick. I salute you, Pepper, and I double salute your pizza. Duty, honor, and a good sauce. Oh, apropos. Hear, hear, and here's my bricks. I love this job. Building things for the Lego Islanders is so satisfying. Oh mein Gott. Genau, falls ihr wollt, dass ich. Also für die, die kein Englisch können, natürlich. Oder auch für die, die sehen, wollen hören, wie ich im Englisch fehle, kann ich den Text gerne Hello, Laura. übersetzen. Officer Laura Brick, that is. 10-4, good buddy. And you sure do know how to protect and serve. Protect and serve. Good pizza, that is. Have these bricks. Ihr könnt es mir einfach in die Kommentare schreiben. Lovely. A roof overhead to keep the rain off and a nice bedroom for sleeping in, of course. Wo wollen wir noch hin? Keine Ahnung, aber ich will Helikopter fliegen. Awesome. Wusch. Wo muss ich noch hin? Wo muss ich noch hin? Da muss ich noch hin. Jetzt irgendwo ein Landeplatz. Landeplatz! Upp. Yeah, man. What the fuck? Lol. Okay, so. Selbstmord, ja! Ach komm schon! Ich will mich umbringen und du gehst einfach um mich herum. Komm schon nochmal. Mwahaha. Ich zerleg dich in deine Einzelteile. Was nicht mehr schön ist. Nancy, pizza delivery for you. Just put it on the bench for me, Pepper. Nubby's out back and he has some bricks for you. Awesome. Nubby. Come on. Endlich. Ja. Yo, Nubby, I hear you have some great bricks for me. Yo, Pepper, would you look at these? I found them in the scrapyard, cleaned them up, did a bit of welding, and now they're better than new. Attention to detail is my middle name. Actually, it isn't. Wortwitz über Wortwitz. So, noch drei. Noch drei. Und ich muss auf die Uhr schauen. Oh mein Gott. Ich glaube, ich nehme eine Viertelstunde auf. Das ich habe jetzt für etwas, was ich vorher am Anfang irgendwie eine Stunde gebraucht habe, habe ich jetzt noch 10 Minuten gebraucht. Das ist auch ein bisschen komisch. Nein, eigentlich ist es nicht komisch, eigentlich ist es logisch. Oh mein Gott, ich rede schon wieder noch Kack. Haha, wir haben ihn schon gelernt, was Kack ist. Das ist Kationen-Austauschkapazität. Lol, habe ich das jetzt echt gesagt? Einfach ignorieren. Ignoriere mich einfach. Ihr, wenn ihr noch das Spiel gesehen und nicht mehr hören. Ich labere doch ein bisschen vor mich hin. Ich will. Zuck, zuck. Zuck, zuck. Vielleicht kommt dann der schwule Superman. Oh mein Gott. Oh mein Gott. Es kommt, es kommt. Ich hab Angst, ich hab Angst. Ah! Oh mein Gott, das war knapp gewesen. Schwuler Superman, lass mich los. Gay Superhero. Don't touch me. You bastard. Aitch. Aber er ist immer von hinten gekommen. Es tut doch weh. Naja, gehen wir mal da rauf. Glitch. Ich muss mal ein bisschen. So. Was kann man erzählen? Oh, awesome. Also, der wird auch Pizza. Hi, Bob. Pizza's for ya. Pepper, cool. Pizza, even cooler. Actually not. All systems are go. Here's some bricks. Anyway, you now have a bed to sleep in, Pepper. So much more comfortable than the floor. Ja, glaub ich auch. Man, ich will das Ding da fliegen, aber das geht nicht. Aber so awesome. Aber wetter, das kann man irgendwann. Man muss fast. Es muss. Es muss. Yeah, man. Duck. Nein, ich bin noch nicht tot. Du willst sicher auch Pizza, oder? Autsch. Okay. Du willst Pizza. Du Hello, Pepper. Looking good, dude. Nein, du willst keine Pizza. Wieso willst du keine Pizza? Wer will denn noch Pizza? Ich habe noch zwei Pizzen noch übrig. Pizzas! Ist das nicht komisch? Hey Weißt du there, das? little dude. Nein, ich will keine. Wer will noch? Wer will noch? Ah, mein Haus. Awesome. Ey, ich kann auf mein Haus drauf. Da, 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 da. Wer will denn noch irgendwas Pizzamäßiges? Leute. Verarsche mich doch nicht. Ich weiß ja, wenn ich Pizza nehme. Ich weiß es. Mann, ich kann sogar schwimmen, das ist unglaublich. Ist schon 2000 Punkte, was auch immer das für Punkte sind. Also die dort hinten habe ich schon, und der da habe ich schon, und der b, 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 b. B, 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 b. Er will noch Pizza, hallo? Das könnte doch noch länger dauern. Immerhin ist es noch am Aufnehmen, das finde ich gut. Das ist immer toll. Willst du vielleicht noch Pizza? Hey, Pepper. Nein. Willst du eine Pizza? Hi there, Steve. How's tricks? Shush, Pepper! Not so loud! I heard Rob planning a new prank to play on me last night, and I'm I've been hiding from him ever since. That's awesome. Ich will die Blümli da. Okay, wo hat man noch hier? Ba, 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 ba. Das ist der Typ, der hinter was. Los, Skateboard. Mann, bin ich schnell. So viel schneller, als wenn ich laufe. Ah, die da wird noch was. Wird der auch was? Hello, Pepper. Nein, der nicht. Aber die da. Hello, Mrs. Post. Yours is the top box. Margarita, right? Sorry, can't stay and chat. The pizzas will get cold. Oh, I mustn't keep you then. I will get Ed to deliver your brick parcel later. Give the Brickolinis my regards and do tell them to pop round again soon. I haven't had a conversation with them for such a long time. You will do that for me, won't you, Pepper? Will do, Mrs. Post. Of course I will. Of course. Brickolinis. Hello, Mr. Brickolini.